Die Firmen-TV-Redaktion empfiehlt folgendes Unternehmen. Ein herzhaftes Stück Balkan mitten in Mülheim. Das erfreut die unzähligen Stammgäste vom Restaurant am Kamin seit 2006. Damals übernahm Slavica Ivanovic mit ihrem Mann den Betrieb und führt ihn bis heute mit südeuropäischer Gastfreundschaft und viel Erfahrung. Die Qualität der regionaltypischen Gaumenfreuden ist top, denn die Chefin kocht selbst und wählt ihre Lieferanten nach strengen Kriterien. Frische und Aroma der Zutaten sind deshalb kaum zu überbieten. Cevapcici, Fischgerichte oder saisonale Leckerbissen wie Spargel und Pfifferlinge sind nur einige der Highlights auf der reichhaltigen Karte. Und dann erst die Portionen. Groß wird hier neu definiert, ebenso wie das Preis-Leistungs-Verhältnis. Ihren gastronomischen Erfahrungsschatz möchte Slavica nun langsam weitergeben, weshalb ein Köche-Casting geplant ist. Bewerbungen herzlich willkommen. Restaurant am Kamin. Eine klare Empfehlung der Firmen-TV-Redaktion.